Well, hello. Welcome to the house of the Da Vinci. Ja, ich denke, wir spielen jetzt das mal wieder. Ich habe da mal die Testphase gemacht. Hat mir sehr gut gefallen. Und dann gefragt, ob ihr mehr Videos wollt. Ist mir eigentlich scheisse gleich, was ihr sagt. Ich spiele jetzt das einfach noch ein bisschen. Gute Rätsel, sieht optisch sehr gut aus. Es wird einfach Gott verdammt nicht dumm kommentiert, wenn ich irgendetwas nicht peile. He? Weil, ja, ich hatte einen müden Tag gehabt und ich bin streng. Ich hatte einen strengen Tag gehabt und ich bin müde. Also, gib mal den Scheiß da. Was ist das? Ich komme nicht raus. Das. Aber bleib jetzt mal. Ja, jetzt muss ich das so haben zum Lesen. Weißt du? Kann ich das nicht anhängen? Du befindest dich jetzt in einer Bibliothek. Das sieht hier aus, ja. Deren solide Wände das gesammelte Wissen für Jahrhunderte bewahrt. Aha, okay. Nee. Ich werde von gefährlichen Leuten verfolgt. Schon? Also hier ist niemand. In diesem Raum ist auch ein Durchgang zu meiner Werkstatt verborgen. Ja, die nur ich selbst kenne. Ja, und ich jetzt ja schon ein bisschen. Um den Weg zur Werkstatt zu finden. Nee. Um den Weg zur Werkstatt zu finden, musst du deinen vorzüglichen Verstand einsetzen. Ich habe hier irgendwo noch eine andere Erfindung versteckt, die dir helfen wird, den weiteren Weg zu finden. Liebe Grüße und alles Gute und einen schönen Feierabend, Da Vinci. Das ist ein netter Kerl, doch. Ich spiele jetzt das Spiel mal im Hocken. Ich muss da nicht rumlaufen, und bei diesem Spiel kann man ja gar nicht rumlaufen. Salü. Du siehst mir irgendwie vergoldet aus. He? Da kommt etwas rein, das sehe ich schon. He? Ja, aha. Da ist ein Löchli dort, da kommt auch etwas rein. Oh, schau da. Ja, das muss ich zusammensetzen. Genau so. Alle, Hebeli. Ah, jetzt kann man die kehren. Okay. Oh, hat überall Löcher in deinem Köpfchen. Hey, nochmal. Überall sind Löcher und niemand tut sie zu. Drehen wir den mal schnell anders um. Nein, anders. Ah, geht nicht. Also. Ja. Das ist gut so, ja. Da kann man nichts dran machen. Nichts dran machen, einfach die Rolle dran. He? Wir gehen mal dort rüber guckseln. Hallo, was bist du für ein lustiges Ding da? Dir kann man sicher ganz viel machen. Das habe ich gerade gesehen, dass man das verschieben kann. Jesus Gott, kann ich da viel Zeug reinshoppen da. Da hier oben auch. Und das irgendwie nicht. Nee. Ich kehre noch immer. Oh, das ist aber ein schönes Fenster. He. So, nicht ablenken von der Schönheit von dieser Bibliothek. Also, sieht irgendwie so aus, als könnte man da gerade nichts machen. Da muss ich jetzt da an einem von diesen Punkten muss ich ja etwas machen. Das sieht mir irgendwie auch verdächtig aus da unten. He? Ich kann noch mal. Ah, da kann ich auch rüber. Okay, jetzt. Ein leeres Bücherregal. Das ist aber dann komisch. Das ist aber dann komisch. Dude, das ist leer hier. Komisch, hä? Verdächtig. Und da ist der Gamegang auch. Ja, aber da kann ich irgendwie nichts machen. Und das Ding da, 3. Ist das ein 3? Eben, lass jetzt mal, Kollege. Hast du mir nicht irgendetwas zum Geben? Weißt du, so ein Schlüssel oder etwas wäre einfach schon noch gut. Habe ich etwas im Inventar? Von wo habe ich das? Ah. Ah, nein. Kehr dich mal schnell. Ah, voilà. Muss das da rein? Das ist doch so eine. Und da hinten ist auch so eine drin. Die muss da rein. Gottverdammt. Auf welchem Weg? Ja, ich sehe es ja gar nicht, wenn ich so saublöd in der Hand habe. Komm du jetzt das ins Öhrli. Heiland Donner. Wieso geht das nicht? Ich muss doch da rein. Sieht doch genau gleich aus wie das. Hä? Sicher? Also jetzt, sie hat da so ein Ding, aber ich weiß nicht. Ah! Ne, leck du mir, hä. Gott, verdammt, ich bin nicht dumm. So, jetzt. Oh. Aber jetzt gehst du mir da rein, hä? Also komm. Mal drehen. Ja. Jetzt. Ah, das Ding geht erst auf, wenn es mir richtig. Schau, jetzt geht's zu. Ja, das geht zu, wenn ich es da überdrehe. Verreckt, hä? Ja, der Da Vinci also. Also los. So, voilà. Und jetzt. Oh, du, es ist dein Köpfchen auf. Mach dein Köpfchen auf, dann kehrt dich mal klein. Uiuiui, nur mal das Köpfchen auf da. Aha. Oh, jetzt wird's interessant, hä? Sehen wir da. Aha, ja. Also der Blau, du musst da mal da rauf. Komm raus. So. Der Grün, du musst da reinkommen. Nein, da. Da hat noch, also noch Rot, hä? Das ist jetzt also nicht so sonderlich schwierig. Hä? Rot zu Rot, Grün zu Grün, Blau zu Blau. So, und jetzt? Hallo! Hm. Gehen wir grad mal da rein, würde ich sagen. Hä? Oh! Schau jetzt. Da. Oh! Warum hat der Meister Leonardo den Mechanismus in den Sockel der Büste eingebaut? Das weiss ich doch nicht, frag ihn doch. Also, das ist ein Hebel. Oh! Scheiße, jetzt hat es mir die Hand eingeklemmt. Ah. Was hat's jetzt? Was ist jetzt das? Der da. Oh! Oh! Schau jetzt, du. Jetzt sehe ich da. Jetzt sehe ich das ganze interessante Zeug. Aha. Oder da ist jetzt einfach, das ist eigentlich nichts, oder? Jetzt tue ich da den Da Vinci. Sicht aktivieren. Ja. Okay. Und kehren. Drehen. Aha. Oh. Ja, jetzt hat es mir das Fingerli eingeklemmt. Da, komm raus, Fingerli. Hallo. Jo! Du musst auch runterkommen, so. Oh. Ja, jetzt habe ich hier etwas. Ein Dietrich, oder was ist das? Ja, das ist etwas, hä? Ein Schlüssel. Ja, also da hier muss ja auch noch etwas rein. Also dann würde ich sagen, wir müssen mal dort rüber zu dem herzigen kleinen Böckli da, hä? Wie sieht das aus hier? Ah, schau jetzt. Das habe ich ja schon über da. Ja, wie sieht man auch. Da blöd bin ich ja auch gerade nicht, hä? Also. Jetzt mal da rein. Und jetzt. Und der andere Weg. So, noch da. Gut. Dalilei, alles klar bei dir. Die muss ich haben. Dann gehen wir gerade wieder zu dieser Büste über. He? Nehmen wir hier das Leuköpfchen raus und da dran. So, schön, hä? Oh, und noch da. Geht's? Schönes Röseli. Das habe ich irgendwie schon mal gesehen, an der Einbuchtung da. Nochmal. Aber wo denn? Ja? Sieht auch interessant aus. Da. Oh, verreckte. Jesus Gott, jetzt geht da Zeug auf. Ja, aber kann ich jetzt dich kehren irgendwie? Wäre noch. Oh, shit. Aha, das kehrt sich auch dann von selber. Muss ich auch hier schnell das Ding anlassen. Nein, gerade rauf. Gerade rauf. Stopp, jetzt links. Stopp, ja, jetzt noch ein bisschen rauf. Dann wieder. So. Ja, was bedeutet denn jetzt das? Bedeutet denn jetzt das was? Mal probieren, hä? So. Aha. Heisst das rechts durch? Nein, kann ich nicht, da kann ich nicht ab. Hä? Moment schnell. Sehe ich nicht mehr. Ja, da kann ich gar nicht. Hä? Da kommen wir ja gar nicht durch. Ah! Aha, ja, ich sehe das Problem. Mal. Muss ich da mir den Weg frei machen, irgendwie? Da mal probieren, schnell. Aber geht ja gar nicht. Ja, da komme ich gar nicht runter. Also das komme ich. Also. Aha, warte schnell. Mal wieder rauf, du Röseli. So, ah, okay. Puh, da. Aha, die tauchen dann auf, wenn ich. Ah, jetzt habe ich es gepeilt, glaube ich. Ja, auch nicht. Ja, ich muss da rüber. So, ja. Da links, gell? Ah, das ist ja gut. Ja, tipptopp. Und jetzt geht's weiter. Achtung jetzt. Das heisst, da muss ich auch gegen rechts, hä? Oder nicht? Ja, da kann ich aber nichts verschieben bei diesen Siechen, hä? Wix. Ah. Kehren. Okay. Rechts kehren ist schon mal gut. Ah nein, ich muss ja drauf sein. Bin ich blöd. So. Dann tun wir mehr kehren. Komm, kehren. Geht das nicht? Ah. So. Nein, komm runter. Ja. Dann gehen wir wieder unten durch. So, jawohl. Und es auch wieder gut, hä? Noch einmal schauen. So, ja. Gehen wir rüber. Oh. Und jetzt? Links kehren. Ja, das weiss ich ja selber, ohne das Licht, dass ich da. So. Oh, jetzt geht's. Ja, noch einmal mehr, du. Jetzt fängt es mir ja von Nerven langsam, hä? Oh, jetzt alles zusammen. Jesus Maria. Okay. Ja, ich weiss doch nicht. Die muss ich überschieben, so wie die Stange. Nein, da komme ich auch nicht durch. Oh, shit. Oh, das war schwierig, hä? Also die beiden müssen über. Der unten dran muss auch über. Aber wie geht denn das? Ich kann ja das nicht schieben, wenn ich. So. Gegen kannst du nicht, du kannst einfach. Aha! Ah! Wegen mir doch das! Okay. Ja, nein, das bringt mir ja auch nichts. Hä? Ich kann noch mal da rüber. Ja, aber rauf. Ah! Ja. Den kehren. So. Schnell einmal schauen. Den muss man auch kehren. Etwas so auch, dann komme ich dann wieder unten vor. Ja, du musst. Scheisse. Ja, genau, ja. Du musst da rauf und jetzt runter. Gell? Und du musst da rüber kommen. Den muss man auch wieder kehren. Etwas so, hä? Ah, Achtung, jetzt wird es nochmal knifflig da. Nochmal knifflig. Ich muss noch einmal schauen. Nein, das ist überhaupt nicht knifflig, das ist ganz einfach. So, voilà. Haben wir's! Merci! Salut! Schön, hä? Oh! Wo geht's denn? Eben, jetzt habe ich da einen Schlüssel bekommen. Habe ich eigentlich? Ja, nur einen Schlüssel. Und das ist etwas zum Drädeln da. Huhu. Was passiert da? Nichts, hä? Da ist ein Hebel. Da ist auch irgendein so ein Hebel. Ah! Dann kann ich da. Aha. Nichts, kein Hinweis und nichts. Ja, aber da muss doch irgendetwas sein. Oder tut sich da schon etwas in diesem Raum? Nicht da drehen. Oh, jetzt ist mir der Finger wieder eingeklemmt. Hure Siech! Komm raus! Da passiert sonst nichts, hä? Seht ihr auch nichts, hä? Ja, also ich hätte da noch so einen Schlüssel, aber ich weiß nicht, was machen mit dem. Ja, den Schlüssel kann ich da nie reinstecken, hä? Also jetzt zündet die Kugel da drüber. Mal schauen, ob das. Nein, da passiert nichts, oder? Komm mal nicht raus. Ah! Moment schnell. Schlüssel, komm mal. Wow, noch da. Aha, den brauche ich. Ja, du kommst dort rein, denk. Wow, das ist aber schön, hä? Hallo? Da nicht mehr drin, hä? Ah. Gut. Zurück. So, voilà. Hä? Nein, du kommst nicht da drauf, hä? Das irgendwie untersuchen da. Ah, schau da. Ah, haha, jetzt kommt's dir gut da. Noch ein bisschen, voilà. So. Jetzt kommt das mit dem Licht von dieser Kugel. Gut. Jetzt ist klar, das Licht geht hier von Kristall zu Kristall. He? Und muss am Schluss hier in die Kugel und dann zündet es dann irgendetwas neu her, würde ich sagen. Also Kristall kehren. Ja, da bringst du mir gerade nicht so viel, nein. Von der anderen. Da, die muss ich haben. Tipptopp. Stopp! Nicht so schnell. Ja, das ist der hure Gäckeli Bütz. Achtung. Achtung, das Licht kommt. Jetzt kommt's! Ja, tipptopp. Da, los jetzt. Kristall da. Wieso gehst du jetzt hier gegen rauf? Ja, das wollte ich also gar nicht, hä? Nein, du musst dort zum Ding. Die muss ich kehren da, das ist nicht gut. Du musst sicher nicht gegen rauf zünden. Hä? Geht's noch? Oder geht es nicht anders? Ja, das geht auch nicht anders, hä? Da muss man die kehren. Ich muss einen Spiegel haben, den ich hier kann. Ah! Nein. Sehe ich da etwas mit dem Ding da? Ja, das Licht, das scheint jetzt irgendwo her, sollte aber da. Ja, wir müssen da einen Umweg machen. Also der Kristall da, das ist nicht gut. Wieso, aber wieso zündet der gegen rauf und die anderen nicht? Also den kann ich nicht kehren da, das ist. Ah, weißt du was? Gehen wir den anderen Weg? Nein, das geht auch nicht. Du kommst einfach gerade, da hier kann ich nichts kehren, das muss einfach so. Also, aha. Nein, das geht nicht, hä? Knapp nicht. Ja, das wäre nicht lustig gewesen, da. Also. Ja. Ja, du siehst. Du siehst, nervst mich, du. Ja, aber dann muss man bei dir etwas ändern, da. Nein, es kann so nicht weitergehen. Wieso scheint jetzt der gegen rauf? Ist jetzt gut? Jetzt leuchten mal alle. Ah! Ja, jetzt. Jetzt. Jetzt kommt's gut. Voilà. So. Oh, dort ist ein Büchlein rausgekommen. Sofort schauen. Büchlein. Poemata e Bravia Fabulas. Oh, Achtung jetzt, ein neues Gerät. Nein, nicht die andere Hang. He? Gibt's noch mehr Gadgets? Nicht? Oh, da. Was ist jetzt das? Blick in die Vergangenheit. Ne? Das ist der Da Vinci dort. Was machst du dort? Die Szene zurückspulen. Ah, hure geil, hä? Oh. Das ist ja hure krass gemacht, hä? Ah, jetzt kann ich da zurückspulen. Jo, Da Vinci! Spul mal vor. Machst du dort? Ah! Ja, ich hab's gesehen, wo du her bist. Gut. Ja, das ist schon gecheckt, wo der her ist. Da, der drückt nämlich. Ja, genau so hat er gemacht. Der hat doch da dran gedrückt irgendwie. Ah! Yeah! Siehst du jetzt? Ja. Hallo? Ich komme, hä? Du, das sieht düster aus, du. Oh, das Rätsel. Ah nein, das ist immer noch der Ladebildschirm. Hä? Schade, ich hätte gerne so einen Würfel zusammengesetzt. Du hast das Kapitel beendet in 41 Minuten 15. Ja, könnt ihr mir noch sagen, ob jetzt das gut ist oder nicht? Ich könnte dir sagen, Gopferdechelen, bist du langsam, hattest du einen schlechten Tag. Oder irgendwie, leck, bist du schnell gewesen, du hast ein super Hirn oder so. Das ist ja gleich. Also, meine Damen und Herren, das nächste Kapitel kommt schon gleich. Aber nicht jetzt.